Hallo ihr lieben Kreativen, herzlich willkommen auf meinem Kanal Mellies Moments. Herzlich willkommen in meiner kreativen Welt. Und ja, ich möchte heute mit euch eine kleine Blumensammlung erstellen. Der Sommer kommt, wir können ganz viel mit Blumen malen und wenn ihr so wie ich so ein Sketchbook habt, wo ich hier meine ganzen Sachen immer drin sammeln und die ich für euch vormale, ne, die unterschiedlichsten Dinge, dann ist das eine wunderschöne Sache. Die hat man bereit liegen und kann mal nachschlagen, wenn einmal nichts einfällt. So, und heute male ich ganz viele ganz einfache Blumenformen mit euch. Und ich habe für die meisten oder ich fange erstmal an mit der Grundform mit einem Kreis. Ich habe mir dafür hier so meine Lochschablone genommen, habe mir einen ausgesucht und habe einen Kreis gemalt. Denn der ist aus Bleistift gemalt, der soll nachher verschwinden. Der wird dann also im Grunde wegradiert oder wir machen ihn jetzt schon ein bisschen dünner eventuell, damit er nicht mehr so auffällt. Aber er ist für euch, für eure Sammlung ein Referenzpunkt. Von daher, ups, wäre das dann einfacher. So, ist es dann einfacher, wenn ihr so leicht am Anfang diese Kreise sehen könnt. Später, irgendwann einmal, malt ihr das alles aus der Hand. Da kommt das von ganz alleine. So, ich male jeweils eine Blume und zeige euch noch eine kleine Abwandlung davon, wie man das dann noch machen kann. Und bei der ersten fällt mir schon ein, da kann ich hier gleich nochmal so einen Kreis nebenmalen. Und den mache ich jetzt gleich ein bisschen dünner. So, und dann zeige ich euch mal, was man so machen kann. Der erste Kreis. Wir beginnen ganz einfach mit einer Spirale. Die kann unregelmäßig sein und die kann sich auch nochmal einfach wiederholen und drüber fahren. Eure erste Blumenform. Ein bisschen anders bekommt ihr das hin, wenn ihr den Mittelpunkt versetzt. Dann guckt sie zu der einen oder der anderen Seite hin. Na, wenn ich den jetzt so male, guckt sie mehr in die Richtung. Oder ihr macht es auch ganz klein und oval. Dann habt ihr mehr die Draufsicht. 3 verschiedene Möglichkeiten. Jetzt haben wir hier die nächsten Kreise. Mit unterschiedlichen Mittelpunkten könnt ihr ganz unterschiedliche Blumen gestalten. Wir fangen mit einem ganz kleinen Mittelpunkt an. Ihr malt euch jetzt sozusagen wie eine Margerite. Dann malt ihr euch immer erstmal in den 4 Himmelsrichtungen oder in die 4 Ecken. Das ist ein bisschen einfacher, dann wird es regelmäßiger aufgeteilt, als wenn ihr jetzt anfangt und malt das der Reihe nach und am Ende passt es nicht. Ne? Macht es so. In dem Fall passen hier jetzt noch jeweils 2 von diesen Blütchen hinein. Sehr schön. Die könnt ihr auch sozusagen seitlich malen, hochkant malen. Ihr nehmt euren Mittelpunkt und malt von der Mitte ausgehend die Blumen vielleicht nur so. Ne? Hier könnte jetzt der Stiel kommen. Wäre auch okay. Gut. Das Ganze geht mit einer größeren Mitte. Ein großer Mittelpunkt. Und dann malt ihr genauso wenn da so kleine Lücken bleiben, macht das gar nichts zwischen den Blumen. Das könnt ihr auch so malen. Zum Beispiel würde das gehen auch nur mit 5 Blütenblättern. Ihr macht die Mitte, macht mal oben eine große und die anderen ein bisschen kleiner. Oder ihr macht es umgekehrt.
Ihr macht den Mittelpunkt und lasst den einfach mal nach unten fallen. Sehr schön ist es auch, also einfach seitlich zu machen. Macht ihr hier so einen Halbkreis und setzt die Blumen einfach so dran. Mhm. Könnt das auch umgekehrt machen, da genauso, ne? Könnt ihr einen kleinen Mittelpunkt machen und ganz lange Blütenblätter nach unten weg. Oder ihr macht es hier umgekehrt, so eine Art Rudbeckia, ne? Kennt ihr ja vielleicht. Und malt hier dann die Blütenblätter auch da nach unten weg. Alles aus der gleichen Grundform. Weiter geht's. Ihr nehmt euch eventuell die gleich große Mitte und macht das Ganze jetzt ein bisschen eckiger. Erstmal wieder die 4 Seiten. Ist jetzt schon bei mir nicht so ganz regelmäßig geworden, aber das macht sie am Ende aus, ne? Wenn die Blumen nicht so ganz, die sollen ja niedlich aussehen. Dann ist hier halt mal ein schmales Blatt dabei. Ja, im Grunde die gleiche Blütenform, nur hier rund und da eckig. Und da könnt ihr das genauso abwandeln. Ja, ihr könnt auch hier nach unten hin vielleicht kleiner werden. Vielleicht auch mal hier hinter verschwinden lassen. Geht genauso. Probiert euch einfach aus. Ihr könnt das alles alleine entwickeln, eure Blütenform, wie auch immer sie euch dann gefallen mögen. Man kann diese Form genauso machen mit einem gewellten Rand. Könnt ihr das so verbinden, wenn ihr wollt. Könnt aber auch das so weit malen, dass hier einzelne Blütenblätter sind. Ne? Gewellter Rand. Genauso möglich. Es geht weiter. Ich muss mal eben mir hier ein bisschen Platz schaffen, damit ich das hochschieben kann. So. Ihr könnt eine große Mitte machen. Und einfach hier jetzt so kleine Bögen dran setzen. Ihr könnt diese Bögen hier auf der Linie lang ziehen. Euch nur einen kleinen Mittelpunkt machen. Ihr könnt hier noch kleine Petals dran setzen
und das Ganze wieder verändern. Unendliche Möglichkeiten. Ruhig ein bisschen krickelig oben rüber, kein Problem. Die geht auch oval wunderbar. Eine ovale Form, ein Mittelpunkt. Könnt ihr auch so ein bisschen abrunden, diese Bögen. Ja, egal wie, sieht es auch süß aus. Diese Form kann man auch noch sehr schön, also ich mache jetzt hier noch mal so eine Form und ihr setzt einfach noch mal ein Blatt hinein. Ihr könnt das auch verändern. Ihr macht vielleicht einen ovalen Stempel anstatt einen runden. Und zieht hier einfach noch mal eine Schicht drüber. Rund oder sowas geht auch. Dann gibt es noch so kleine Blümchen. Manchmal braucht man so kleine Blumen in einem Bouquet zum Füllen. Die mache ich euch mal hier oben hin, die kleinen Blümchen. Auch da könnt ihr wieder einen Kreis als Grund nehmen, ne? Also alles in klein. Die ganz kleinen, einfachen, simplen. Kleine Blümchen. Eine Spirale malen und vielleicht kleine Hückel drumherum machen. Da gibt es noch so Blumen. Ich gehe noch mal hier unten hin, da habe ich ein bisschen mehr Platz. Einfach nur ein U malen mit ein paar Linien und setzt ein paar kleine Pünktchen oben drauf. Wenn man einfach nur Farbkleckse malt und setzt so etwas oben drauf, hat das eine ganz tolle Wirkung. Das werde ich euch später noch mal zeigen. So, na, man kann auch diese Stempel hier nehmen, also den Blumenstempel, und hier dann
in verschiedenen Höhen und Tiefen. So etwas drauf malen. Auch das sieht dann nachher aus wie eine Blume. Ja, das geht auch wunderbar in einem Kreis. Also ich mache euch noch mal wieder einen Kreis hier hin. Im Grunde so wie da. Nur, dass ihr halt diese Striche mit dem Pünktchen macht. Und die könnt ihr jetzt halt auch in unterschiedlichen Entfernungen draufsetzen. Sieht dann schon fast ein bisschen wie eine Pusteblume aus. Mhm. Genau, und wenn ihr dann ein Bild malt, vielleicht eine Blumenwiese mit 3 verschiedenen Blumensorten, sollte die Blumensorte, die Blume, die ihr malt, immer das gleiche Blatt haben. Ja? An Blättern. Ihr habt einen Stängel, könnt ihr kleine malen. Entschuldigt bitte. Ja, ein Stängel, kleine Blätter malen. Ihr könnt an diesen Stängel die kleinen Blätter alle immer auf der gleichen Höhe malen. Ihr habt einen Stängel und malt einfach nur solche Bögen. Auch die können auf der gleichen Höhe gemalt werden. Ganz einfach. Ihr habt einen Stängel und ihr malt vielleicht diese Bögen ein bisschen länger. Und oben drauf eure Blume. Ihr malt ganz normale, etwas runde, etwas dickere. Ups, der ist ein bisschen krumm geworden, der eine. Dicke Blätter, ne? Ihr malt dann eure Blumen oder in das Pflanzenbouquet oder was ihr malt, längliche Blätter rein. Ihr könnt ein Herz auf dem Kopf malen. Habt ihr ein schönes Blatt. Oder einfach nur wie so ein Buchenblatt, ein bisschen länglich. Ja. Und was gibt es noch? Manchmal ist es ganz schön, wenn man ein paar Beeren reinmalt. Ihr malt euch einfach so ein Stängelchen und setzt an den kleine Beeren dran. Und füllt damit etwas in eurem Blumenbild, in eurem Strauß vielleicht, was auch immer. So, was fällt mir noch ein? Wo ich das sehe, kann man eine Kombination aus den beiden machen. Ihr macht euch einen ovalen Blütenkopf und zieht euch dann so eine Art Trichter hier runter. Ja, eine Kombination aus diesen beiden Dingern. Da kann man jetzt auch noch so ein paar Blumenstempel, wenn man mag, rausziehen. Auch möglich. Ja.
Ich male euch hier einfach noch mal hier oben so ein bisschen die Möglichkeiten dran. Manchmal ist es auch ganz schön, wenn man das Blatt, was die Blume hat, einfach am Stiel wiederholt. Sprich, die hat so eins, dann mache ich hier auch so eins dran. Ja, das ist ganz nett. Kann man machen, muss man nicht machen. Ja, habt ihr eine riesen Auswahl und probiert euch aus. Euch werden bestimmt noch mehr Sachen einfallen, Kombinationen. Ne? Hier immer ein paar Kreise malen und immer, wenn man mal weggeht, fällt einem vielleicht wieder eine Blume ein. Und dann fängt man an und beginnt die zu malen. So, hier könnte ich jetzt noch mal so einen schönen Kringel malen. Könnte auch hier Striche wegmachen. Könnte den gleichen Kringel malen. Bögen dran. Könnte den gleichen Kringel malen. Kleine Bögen dran. Probiert euch aus, werdet kreativ. Ich hoffe, ich konnte euch ein paar Ideen geben. So, ihr lieben Kreativen, ich möchte einmal Danke sagen für eure vielen lieben Kommentare, die ich immer bekomme. Die sind immer für mich die Motivation weiterzumachen und euch Dinge nahe zu bringen, die so einfach sein können. Zum Beispiel so etwas. Das ist wirklich nicht schwer. Macht euch eure eigene Sammlung. Macht es auch gerne auf einem Aquarellpapier oder schneidet es in so kleine Kärtchen, so wie ich das hier gemacht habe. Dann habt ihr immer ein Blütenmuster parat. Ne? Könnt ihr auch machen. Wer lieber die Übersicht hat, macht das in so ein Sketchbook hinein. Und ja, da lassen sich wirklich einfache Sachen draus gestalten für Karten, für Lesezeichen oder was auch immer. Einfach mal so einen lieben Gruß an jemanden. Genau, und ja, damit werden wir dann im nächsten Video noch mal ein bisschen arbeiten und dann zeige ich euch ein paar Tricks, wie man das malt, wie man Grundlagen schaffen kann oder wie man etwas ausmalt. Ja, ich danke euch, ihr Lieben. Wem es gefallen hat, der lässt mir bitte einen Daumen da, abonniert meinen Kanal, falls er noch nicht hat, hypt es auch gerne mal und empfiehlt mich weiter und ich freue mich auf euch, wenn wir uns im nächsten Video vielleicht wieder treffen. Bis dahin, macht's gut, eure Melanie. Schaut gerne nochmal unten in die Videobeschreibung. Ich verlinke euch da schon mal 1 oder 2 alte Videos, wo so ähnliche Blumen verwendet worden sind. Ich danke euch.